Bienvenue sur Kubik, installez-vous confortablement, on est reparti pour une vingtaine de minutes ensemble. Hallo bei Kubik, macht es euch bequem. Es gibt eine neue Ausgabe eurer deutsch-französischen Musiksendung. Accueillons tout de suite un nouveau groupe, ils viennent de Strasbourg et ils sont en famille, qu'ils ont décidé d'exercer leur art. Heute begrüßen wir eine sehr talentierte Familie aus Straßburg. Die 4 jungen Künstler präsentieren uns eine Mischung aus New Wave und Elektropop. Ambiance New Wave et Elektropop garantie avec nos jeunes artistes du jour, Elements 4. Et je vais voir l'aîné qui est au clavier. Hallo Paul-Emile, du bist 20 Jahre alt. Je te propose de nous présenter tout d'abord ta famille, tes frères et sœurs. Bitte, stell uns deine Geschwister vor. Bien sûr. Alors, on va commencer à ma gauche avec. Zu meiner Linken ist unsere Bassistin Louise. In der Mitte ist Antoine an der Gitarre, dahinter haben wir Grégoire am Schlagzeug und ich selbst, Paul-Emile, am Keyboard. Et moi-même, Paulé, au synthé. Alors j'aimerais savoir si cet amour de la musique vient de vos parents. Ich würde gerne wissen, ob eure Eltern euch zu Musik gebracht habt. Oui, alors complètement. Tout d'abord, auf jeden Fall, vor allem durch den Einfluss unseres Vaters und der Bands, die er uns gezeigt hat. Wir machen schon sehr lange Musik, seit wir 5 oder 6 Jahre alt sind. Damals haben wir klassische Musik gemacht. De 5-6 ans. Et voilà, donc on a pu avoir une formation en fait classique. Voilà. On commence tout de suite avec une première composition. De quoi s'agit-il? Welches Lied hören wir als erstes von euch und wovon handelt es? Alors, la chanson qu'on va vous présenter s'appelle Empire of Disorder. Das Lied, das wir jetzt spielen werden, heißt Empire of Disorder. Es hat keine bestimmte Aussage, aber darin geht es um das Leben und darum, dass es keine festen Richtlinien gibt, sondern viele Kleinigkeiten, die sich summieren. Daher auch der Titel. De plein de petits bouts qui s'accumulent. Et d'où la chanson en fait, Empire of Disorder, donc l'empire du chaos, du désordre. Voilà. Liebe Zuschauer, Elements 4 mit Empire of Disorder.
Antoine, Paul-Émile, Louise und Grégoire, das waren Elements 4 mit Empire of Disorder. Antoine, komm zu mir aufs Sofa. Qui a eu l'idée un jour de fonder ce groupe? Comment ça a commencé chez vous? Wie hat es bei euch angefangen? Wer hatte die Idee, eine Band zu gründen? En fait, personne n'a eu cette Idée en particulier de faire ce groupe avec les quatre. Tatsächlich hatte niemand Bestimmtes die Idee, aus 4 Familienmitgliedern eine Band zu machen. Ich war ziemlich klein, als ich meine erste E-Gitarre bekommen habe und Gregory mit dem Schlagzeug anfing. Dann haben wir angefangen, zusammen Musik zu machen, ohne jemals zu sagen, dass wir 4 Geschwister irgendwann einmal eine Band sein könnten. Es war Zufall, dass es soweit kam und ist eine große Chance. 4 frères et sœurs. Donc voilà, c'est un peu formé par hasard et voilà, c'est vraiment une chance. Et vous n'avez pas mis bien longtemps avant de vous affranchir de vos formations plus musicales, plus classiques. Ihr habt klassische Musik gelernt, habt ihr aber nicht wirklich lange gebraucht, um euch davon zu lösen. Effectivement, donc en fait, on a tous entre guillemets une formation musicale classique, étant donné que dans le groupe, par exemple, wir haben alle eine klassische musikalische Ausbildung. Louise, Paul-Émile und ich sind ausgebildete Pianisten. Aber es hat nicht lange gedauert, bis wir 4 uns einig waren, dass wir eine Mischung aus Pop-Rock und New Wave machen wollten, um den Stil zu finden, der uns definiert. Et donc voilà, pour arriver à un style qui aujourd'hui nous définit. Vos compositions, vous inspirez-vous de vos références? Justement, New Order, Radiohead, Two Door Cinema Club. Ihr komponiert eigene Stücke, lässt ihr euch von euren Vorbildern wie New Order, Radiohead und Two Door Cinema Club inspirieren? Alors qu'on le veuille ou non, de toute façon, quand on compose, on est influencé par des choses. Ob man will oder nicht, beim Komponieren wird man von Dingen beeinflusst, die man liebt. Zu Anfang, als wir unsere ersten Lieder geschrieben haben, wollten wir das Gleiche tun. Einige Parts ähnelten unserer Meinung nach einigen Bands, die wir mögen, wie Radiohead und New Order. Wenn wir heute Lieder schreiben, versuchen wir uns von diesen Einflüssen zu lösen, um einen eigenen Stil für uns zu finden und nicht nur eine Kopie von etwas bereits Existierendem zu sein. Wir versuchen, unsere eigene Musik zu machen und uns nicht zu sehr beeinflussen zu lassen. Ce qui existe déjà, donc on essaye vraiment de faire notre musique et de pas se laisser trop influencer par ce qu'on aime. Donc voilà, pour arriver à ce qu'on fait aujourd'hui. Euer Altersdurchschnitt liegt zwischen 14 und 20 Jahren und trotzdem habt ihr schon Erfahrungen auf großen Bühnen gesammelt. Da habt ihr bestimmt schon viel erlebt, also aussi jeune, et donc vous avez entre 14 et 20 ans, avec chacun 2 ans d'écart, et vous avez déjà fait d'énormes scènes. Vous devez en avoir des choses à raconter. Oui, alors effectivement, les énormes scènes, c'est notre plus gros concert, l'un de nos plus gros concerts. Eines unserer größten Konzerte war im Sommer 2012 das Festival der szenischen Künste. Das war eine Riesenerfahrung, einfach unbeschreiblich. Dadurch konnten wir einen ersten Schritt in den professionellen Bereich machen und herausfinden, dass Musik auch Business ist. Es gibt nicht nur die Musiker, sondern viele Leute, die sich um die Bühne, den Sound und so weiter kümmern. Das war schon interessant. Und jetzt versuchen wir nach und nach in diesem Business Fuß zu fassen. C'était vraiment très très impressionnant. Et voilà, du coup, aujourd'hui, on avance petit à petit pour essayer d'arriver dans ce milieu professionnel. Wir werden zum Beispiel auf der Weinmesse in Colmar auftreten. Und kürzlich erst waren wir bei dem Festival der Musik in Straßburg zu Gast. Es war unglaublich, so viele Leute überall. Das war wohl das größte Publikum, das wir bisher hatten. Es war magisch. Partout, voilà, je pense que c'est le concert devant le plus grand nombre de personnes qu'on ait fait. Et c'est vraiment un sentiment, c'est magique. Magique, fabelhaft. Alors, de quoi parle le prochain morceau? Wovon handelt das nächste Stück? Alors le prochain morceau, il s'appelle Wake Up, donc voilà, en français, ça veut dire réveille-toi. Das nächste Stück heißt Wake Up, also wach auf. Es geht darum zu akzeptieren, dass man eine Wahl treffen muss und nicht aufgeben darf. Jedes Mal, wenn man eine Entscheidung trifft, gibt man auf der anderen Seite etwas auf. Es geht darum, die getroffene Wahl nicht zu bereuen und immer weiterzugehen, ohne zurückzublicken. Ça parle juste du fait de ne pas regretter les choix qu'on fait et d'essayer de toujours aller de l'avant sans regarder en arrière. Liebe Zuschauer, Elements 4 mit Wake Up. You don't want any judgment, 'cause you say you don't care. You'd like to take another lane. You don't want any judgment, 'cause you say you don't care. But you're so afraid.
4. Allez, pour la fin, je rejoins Paul-Émile au synthé. Abschließend sprechen wir mit Paul-Émile. Déjà plusieurs EP, un clip, une bande originale de film. Je me perds dans mes fiches. Qu'avez-vous fait et puis que voulez-vous faire encore? Mini-Album, ein Videoclip und einen Film-Soundtrack. Ihr habt schon viel gemacht. Was kommt alles noch? Alors, je vais commencer par parler de l'album, tout simplement. Album qu'on a pu enregistrer. Ich beginne mal mit dem Album. Wir haben es im Juni 2012 im Studio Downtown in Straßburg aufgenommen. Es heißt Escapism und es gibt einen dazugehörigen Clip. Für den Song Flowers of Evil haben wir auch einen Clip gedreht und 2014 spielen wir im Rahmen einer Tournee viele Konzerte. Super! Zum Abschluss der Sendung noch ein letzter Song von Element 4. Um welchen handelt es sich? Avant de se quitter, on va écouter un dernier morceau et donc c'est Flowers of Evil. De quoi ça parle? Je pense qu'il faudrait plutôt... Ich denke, das kann unser Gitarrist besser beantworten. Eh bien, il va nous répondre. Alors c'est un morceau en fait qui parle tout simplement de poésie. In dem Stück geht es um Poesie. Genauer gesagt geht es um den Richter Baudelaire, den ich sehr mag und dessen Arbeiten ich in der Schule kennengelernt habe. Es geht um die Dualität der Dinge, die Baudelaire sehr gut beschreibt. Alles hat eine helle und eine dunkle Seite. Des choses que Baudelaire décrit très bien. Voilà, toute chose a une face sous la lumière et une face sombre. Et voilà, ce morceau c'est ça, il parle de ça. Liebe Zuschauer, das war's für heute von Kubik. Danke fürs Zuschauen. Allez, je profite des dernières minutes qui me restent pour vous remercier déjà, remercier les téléspectateurs ensuite, et ainsi que les partenaires sans qui cette émission ne serait pas possible. Mosaik TV, Kristall TV8, dem MKN und OKTV Südwestpfalz. Zum Abschluss hören wir aber noch einmal Elements 4. Ich sage Bühne frei und salut. Allez, à la semaine prochaine. Just like a blue battleship sailing on the Red Sea. You drink the waves, but you never see. Were you born with it in your heart? Did it come when you grew up? The curse of the poet, cured by his word.
is dancing on. The flowers of evil dancing on. The flowers of evil is dancing on. The flowers of evil dancing on. The flowers of evil.